Howdihowdi und schön, dass du da seist zu Vintage Story. Ich weiß grad gar net, ich glaub, hab ich das noch uffgeladen, das letzte Video? Ich weiß grad net. Uff alle Fälle, ich hab irgendwie was durcheinander gebracht und ich hab's dann irgendwie net geschafft, dass ich das eine uffgeladen, und da is irgendwie jetzt was ganz schön was durcheinander gelaufen. Aber wie's ausschaut, is der Ding da jetzt aus. Und jetzt schauen wir, ob da was. Oh ja. Oh geil. Oh geil. Das is einmal mega geil. Das is alles zu Kohle. Und das können wir auch stehen lassen. Machen wir vielleicht Hacke. Wahrscheinlich hat man Spitzhacke brauchen, aber is egal. Das is einmal geil. Erstmal das. Aber es is ganz interessant, wie viel da einfach weggeht, auch. Du sagst, da geht immer das obere Stack eigentlich fast immer ganz schön weg. Das untere, das bleibt so halbwegs komplett da. Aber es is halt lang net so viel wie das andere, aber es brennt, glaub ich, viel länger. Schauen wir mal. Brenndauer 40 Sekunden. Da müssen wir noch gleich noch schauen. Und gleich wieder nei anschmeißen, aber ich hätt's gern viel größer diesmal. Das is natürlich cool. Das geht mit der Hand also auch. Okay. So. Jetzt können wir endlich mal die Sachen machen, die wo ich letztens machen wollt. Können wir jetzt endlich die Tonziegel brennen. Dann können wir uns einen Ofen draus machen, beziehungsweise eine gescheite Feuerstelle. Haben wir nichts mehr zum Essen. Ei, ei, ei. Es wird jetzt Zeit, dass wir endlich mal eine gescheite Essensquelle haben. So, jetzt können wir schon. Irgendwie is das halt ganz schön laut. Was is da los? Sound. Das soll bitte nicht so laut werden. Im Moment, wenn du einfach auf 1 Prozent runterstellen musst, weil's zu laut is. So. Das noch. Ja, das is aber ganz schön viel raus. Haben wir jetzt 58 Kohlen rausgekriegt. Mitgeht. Mit den einen Tag und dann haben sie nochmal 3 Tage, Alter. So. Na, natürlich, wir haben ja das ja nimmer, weil ich das ausgedroppt hab. Ei, ei, ei. Abbauen kann ich's auch nimmer gescheit. Jetzt muss ich mir erst wieder Werkzeug machen. Meine Schaufel. Disse Klinge kannt ma gleich mache. Awwer ich dät liwwer en Ochskopf mache. Ja, dann müsst ma eigentlich Köhlerei gleich widder anschmeiße. So schnell wie's geht. Des is ja des. Ja, emol des. Emol des. Was des do hinne irgendwo der Ton war. Awwer nee, mir hän im Feuer Ton gehat. Oder nemm ich aa irgendwo gehat, awwer ich glaab, dass die völlig gleich bleibt. Eigentlich. Awwer do driwwe is der. Ja, do hab ich nämlich schun mol abgebaut. So. Wie gesagt, 20. Gut. Müsst des dann erscht mol do kurz. Bissel was zum Esse. Huch. Do is aa noch e Höhle. Ja, genau, Alter. Wird Zeit, dass ma do mol e bissel ausleuchte. Deswegen hör ich des die ganz Zeit bei mir hinne. Oh, der war net so geil. Eieiei. Drei, vier. So. Wahrscheinlich mei Kohle net angekriegt. So. Do ballert ma jetzt die eine. Der wird jetzt immer heßer auf 1300 Grad. Und dann werd der mol gebrannt. Muss mol kurz schaue, ne? Schau mol, Ziegel. Gebrannt für Schornstein, Hochofen, do brauch ich noch net. Den do wollt ich mol. Klar, des geht, awwer des kann ich net drucke, oder was? Kamin. Feuerton. Fünfe brauch ich noch. Brauch ich noch en. Hole mir unsern ersten. Der wird schun ganz rot, wenn des schun interessant. 850 Grad Brand, ja. Hat der net letztens nur 800 gebraucht? Schun mol grad. Wart, vielleicht mol anschaue, mol Ziegel schun. Lass ma jetzt mol kurz durchbrenne. Mir müssen uns jetzt eigentlich um Holz kümmere. Is ma grad mol so in Sinn gekomme. Solang's noch hell is. War sehr wichtig. Ich brauch mol was zum Esse, des is so nervig. Ich dach mir jetzt, bin kurz so frei, dass ich eher sag, mir hole uns was zum Esse. Des war, glaab ich, gscheiter. Was? Johannisbeeren hammer da. Schaut's da aus? Möcht's des dann vielleicht amal werden? Oder möcht's des noch e Jahr da rumhängen und auf euch warten lassen? Was möcht's denn? Ich bin noch net mal da bei dir. Und gepflückt. Schaut's da aus? Gepflückt, da is reif. Da steigt einfach der Schnee wieder schon auf. Interessant. Das is natürlich auch noch so e doofe Höhle. Ich glaub, die kemmen von da auf. Das glaub ich. Andere Möglichkeit seh ich net, weil alle anderen Höhlen sind so steil. Du killst mich doch eh, wenn's is. Also, manchmal sind die Viecher schon komisch. Wir brauchen Essen. Und zwar noch mehr. Ja, das is e Problem, das wir e bissel schwierig lösen können. Schauen wir, ob unsere Ziegelsteine fertig han. Ja. Können wir wenigstens das mal machen. Löschen. Nee, das is schon mal net. Kann man die Wie mach ich das jetzt so? Ich kann auf alle Fälle meine Fackel da lassen. Ha. Kamin. Kann man den überhaupt net anzünden, oder? Oder is das einfach e Kamin? Find ich schon e bissel komisch. Ja, die eine. Braucht immer noch was zum Essen und eigentlich immer noch sehr viel Hunger haben. Vorne is Wasser. Lass mal. Okay. Oh, das is schon. uff, dass des neben em Wasser funktioniert. Hon mer noch Erde, ja. Hallo, derf ich vielleicht auffa? Das sind die brutalsten Dinger. So, ich muss mal schauen, ob ich da irgendwie. Unterschied seh. Okay. Muss mal schauen, ob das funktioniert. Okay, da haben wir nur Ding. Oh. Ich hoff, dass das so funktioniert. Das war nämlich schon mega wichtig jetzt. Da müssen wir hinter dem Berg ist. Ich seh das aber nicht. Da müssen wir auf alle Fälle so viel terraformen, ne? Aber jetzt können wir erstmal immer viel Zeug haben. Das ist ja das andere wieder. So. Können wir das mal einballern. Das mit dem Ziegelsteinkamin find ich schon ein bissel schad. Ich hätt den jetzt schon gern hergenommen irgendwie. Weil der schaut so perfekt aus dafür gemacht. Ziegel. Gebrannt. Schau mal, Ziegelstufen, Treppen, Ziegel. Dann braucht man. Ach, die braucht man dafür. Ja, jetzt müssen wir immer noch ein bissel, weil dann können wir den Hochofen mal bauen. Schmutz farmen. Das ist irgendwie schon cool, dass man das so ein bissel mehr machen muss, dass man sich alles extra bauen muss. Das hat einfach mal einen ganz anderen Aspekt von das mit dem Essen, das ist mega hart irgendwie. So. Jetzt haben wir einfach schon wieder fast kein Essen mehr. So, jetzt haben wir noch ein bissel Flachs. Dann war's das auch schon wieder. Okay, Beeren haben wir noch ein paar. So. Fünf, sechs, sieben, acht. Wahrscheinlich braucht man für den anderen Scheiß auch noch. Mittagsbrot. Einmal. Kann ich den Holzeimer mal nehmen? Ja, das is wieder incredible. Das kann ich natürlich nur noch schmieden, ja, eh klar. Is schon e bissel nervig teilweis. Dass du alles 1000 Sachen machen musst. Schaufel is auch schon wieder hier, oder was? Total. Oh, geil, Feuerstein. Da unten kannst du natürlich auch irgendwie abbauen. Das hab ich halt vorher noch nicht gesehen gehabt. Ja, das wird wieder eine sehr lange Nacht, wird das wieder. So. Bam. Hup, hup, hup. Oh, mei Augen, hey. Tut mei Augen das ganze Wochenende schon weh, das is brutal. Und ich weiß nicht, von was. Okay. Im Prinzip kann man jetzt schmelzen, aber wir haben halt nix. Das is halt das Nächste. Schau mal. Ziegel. Ziegel. Jo. Ich glaub, dass man die aufeinander ballern kann sogar. So schaut das nämlich aus. Aha. So. Ja gut. Den kann ich auch nicht recht viel mehr machen. Axt, Schaufel. Eine Axt draus machen. Ja, am längern halt. Einmal Feuersteinaxt. Holz 2,8 mal. Pflanze 2,2, okay. Ja, dass es ein bissel schneller is. 2 Meter. 0,8. Ja, das is 0,5 stärker als wie die andere. Ah, das find ich jetzt irgendwie. Ich denk, den kann ich jetzt hernehmen. Leider nicht. Ja. Recht Viel mehr kenne mer jetzt grad aa net mache. Wenn's eich gfallen hat, losst a Abo da, losst a Like. Un mir sehn uns beim nächsten Mal. Hoasst en eier Dag un alles Glück. Also, habidere.